Der Schneemann auf der Straße von Robert Reinick Der Schneemann auf der Straße trägt einen weißen Rock, hat eine rote Nase und einen dicken Stock. Er rührt sich nicht von Flecke, auch wenn es stimmt und schneit. Stumm steht er in der Ecke zur kalten Jahreszeit. Doch tropft es von den Dächern im ersten Sonnenschein. Da fängt er an zu laufen und niemand holt ihn ein. Untertitelung des ZDF, 2020